Es färbte sich die Wiese grün, von Novalis, gelesen von Rose Macarroll. Es färbte sich die Wiese grün, und um die Hecken sah ich blühen. Tagtäglich sah ich neue Kräuter, mild war die Luft, der Himmel heiter. Ich wusste nicht, wie mir geschah, und wie das wurde, was ich sah. Und immer dunkler ward der Wald, auch bunter Sängeraufenthalt. Es drang mir bald auf allen Wegen, ihr Klang in süßen Duft entgegen. Ich wusste nicht, wie mir geschah, und wie das wurde, was ich sah. Es quoll und trieb nun überall, mit Leben, Farben, Duft und Schall. Sie schienen gern sich zu vereinen, das alles möchte lieblich scheinen. Ich wusste nicht, wie mir geschah, und wie das wurde, was ich sah. So dachte ich, ist ein Geist erwacht, der alles so lebendig macht, und der mit tausend schönen Waren und Blüten sich will offenbaren. Ich wusste nicht, wie mir geschah, und wie das wurde, was ich sah. Vielleicht beginnt ein neues Reich, der lockere Staub wird zum Gesträuch. Der Baum nimmt tierische Gebärden, das Tier soll gar zum Menschen werden. Ich wusste nicht, wie mir geschah, und wie das wurde, was ich sah. Wie ich so stand und bei mir sann, ein mächtiger Trieb in mir begann. Ein freundlich Mädchen kam gegangen, und nahm mir jeden Sinn gefangen. Ich wusste nicht, wie mir geschah, und wie das wurde, was ich sah. Sie ging vorbei, ich grüßte sie, sie dankte, das vergesse ich nie. Ich musste ihre Hand erfassen, und sie schien gern sie mir zu lassen. Ich wusste nicht, wie mir geschah, und wie das wurde, was ich sah. Uns barg der Wald vor Sonnenschein, das ist der Frühling, fiel mir ein. Kurzum, ich sah das jetzt auf Erden, die Menschen sollten Götter werden. Nun wusste ich wohl, wie mir geschah, und wie das wurde, was ich sah.